schau mal, bei den ganzen interessanten Männern, da ist doch überhaupt nichts dahinter. Bei interessanten Männern ist nichts dahinter? Nein. Und bei mir schon? Na, aa net. Inzwischen sind's 35 Jahr, dass mir miteinander auf der Bühne stehen, gell? In der Zeit haben mir en Haufen Sachen geschrieben und die besten davon werden mir euch heut Abend einmal vorspielen. Ja, und auch die schlechtesten. Ja? Herbert, was musst du jedes Silvester so depressiv werden? Es ist, weil ich da nicht ins Bett darf. Sie kennen doch die Vanessa Faulberger. Faulberger Vanessa, freilich, das ist das kleine Techterl von unsere Nachbarn. Genau. Und das ist die Wiedergeburt von Ihrer Frau Mutti. Die Vanessa? Ja. Drum hat sich die allweil so an mich hingehängt. Ja. Ich hab mich allweil gewundert, warum das Kind so lästig ist. Ich Depp, wenn ich das geahnt hätt, ich hätt doch Mama zu ihr gesagt. Ja. Also, genau, ein Kind haben wir dann auch noch gekriegt. Da war auch sie schuld. Was? Bitte? Solang ich allein war, hab ich nie ein Kind gekriegt. Ah, das gibt's doch. Mutter, Mutter, ich bin ja Kuckuck. Mutter, ich bin net von dir. Mutter, schmeiß mich net aus. Jetzt hast mich ausprobiert, war schad um die Müh. Du, Herbert, Herbert, jetzt ist mir mein Hintern eingeschlafen. Ja, ist gut, der darf schlafen. Drum hab ich meine Bügelwäsch wieder mitgebracht, gell? Und jetzt wollt ich Sie fragen, ob Sie mir die wieder zusammenlegen könnten. Ja. Dass mir daheim einmal wieder nachkommen. Ja. Gell, aber es sollte schon einigermaßen genau gehen, gell, weil sonst können wir's gleich selber auch machen. Ja. So, vorbeugen. Au! Spinnst du? Das brennt! Du musst jetzt raten, wer die aufgehaut hat. Eins muss ich dir gleich sagen, Mama, ich muss um 1 dann wieder los. Gell, ja, nein, nur damit du alles fertig hast, wenn ich komm. Gell, damit wir schön gemütlich in Ruhe, ohne Stress miteinander essen können. Es kommen ja doch wieder etliche Gänge zusammen. Suppen wirst bestimmt auch wieder machen. Und deine ganzen Salate, allweil. Also, Mama, ich freu mich. Ich hab Fasten gebrochen. Du hast Fasten gebrochen? Du hast ja gerade erst angefangen mit dem Fasten. Ja, aber ich war halt beim Schwimmen, verstehst? Ja, eine Bewegung, das gehört dazu. Ja, aber wie ich im Wasser war, da ist direkt so ein Bröckerl Brot an meinem Mund vorbeigeschwommen. Und dann hab ich nicht anders können und geschnappt und runtergeschluckt. Du hast die Anten s Brot weggefressen. Wie a Schnecken zieh ich hinter mir a rutzige Spur. Und da haben wir das Gsechte, jetzt wird's. Hast du die Tüten eingepackt? Freilich hab ich's eingepackt, jetzt hau's her. Ich kann schon wieder Scheiße schreien. Was ist denn das? Ja, alter Schuh! Das waren die Tüten für die Altkleidersammlung. Depp. Dann hat jetzt das Gsechte die Caritas.